Meine Freunde, Kollega Infinitum, noch nicht gehört, vom guten Marc hier gewünscht. Wir checken das Ganze ab. Lasst mir gerne ein Herz da, lasst mir gerne ein Abo da, lasst mir ein Like da. Wenn dir Content gefällt, ja, Liebe geht raus an die Community, an den A-Squad. Und ich würde sagen, let's go. Ich weiß, ich bin ein schwieriger Mensch, zieh Probleme an, denn ich bin prinzipiengelenkt. Und ich weiß, wie viel Rücksicht du nimmst, dich immer hinten anstellst, damit ich glücklich bin. Ja, ich vertrau auf Gott in der Not, doch finde Ruhe, legst du meinen Kopf in dein Schoß. Jeder Mann hat seine Schwachstelle, doch mit dir an meiner Seite bin ich unbesiegbar, du bist die Kraftquelle. Schwachstelle, Kraftquelle, schöner Binnenreim hier wieder direkt. Leute, ich bin irgendwie geheilt. Also mehrere Sachen finde ich geil, wieder Kolle zu hören. Nach all der Zeit, ich glaube, wir sind alle so ein bisschen, vielleicht mehr oder weniger, aber ich bin auf jeden Fall auf dem Kolle-Entzug, ich weiß nicht, wann ich letztes Mal Kollege gehört habe. Aber da kommen noch die ein oder anderen Reaction reingeschneiden und das ist ziemlich nice, ein bisschen anders und geil. Ich weiß, ich bin ein schwieriger Mensch, zieh Probleme an. Und warum? Warum gefällt mir das? Ich weiß, ich bin ein schwieriger... So dieses, wann habe ich den Kollegen mal singen hören? Wann habe ich Kollegen mal singen hören? Ich weiß es nicht, aber ich finde es geil, dass er da eben voll melodisch hier reinkommt. So. Ich weiß, ich bin ein schwieriger Mensch, zieh Probleme an, denn ich bin prinzipiengelenkt. Und ich weiß, wie viel Rücksicht du nimmst, dich immer hinten anstellst, damit ich glücklich bin. Ja, ich vertrau auf Gott in der Not, doch finde Ruhe, legst du meinen Kopf in dein Schoß. Jeder Mann hat seine Schwachstelle, doch mit dir an meiner Seite bin ich unbesiegbar, du bist die Kraftquelle. Es gibt keine wie dich, so bescheiden, doch mit Herz einer Löwin verteidigst du mich. Jeder Mann hat eine dunkle Seite, doch du kamst und füllst meine dunkle Seite mit Licht. Du warst da, als ich gar nichts hatte. Okay. Ungewohnt für mich gerade, sehr, sehr ungewohnt. Also Opening so von Kolle ist schon nice, fand ich geil, dass es melodisch wird. Jetzt bin ich mir aber nicht sicher, wie das jetzt weitergehen wird. Als einer Löwin verteidigst du mich. Jeder Mann hat eine dunkle Seite, doch du kamst und füllst meine dunkle Seite mit Licht. Du warst da, als ich gar nichts hatte. Du warst da, als ich Platin ging. Verwöhnt von Erfolg, aber mein größter Stolz war, dass du meinen Namen annimmst. Manchmal geht alles schief, eine Niederlage nach der anderen, aber für dich bleib ich Gewinner. Und ich schwöre bei Gott, ich lass dich niemals fallen, ich bleib an deiner Seite für immer. Und wenn der Himmel wieder Donner schickt, ich bleib da bis zum allerletzten Tag, ob bei Sturm, Orkan oder Blitz. Es ist für mich voll ungewohnt gerade. Geht's euch auch so? Also ich weiß nicht, vielleicht kennst du den Song bestimmt schon irgendwie. Ich find's gut, so der erste Eindruck ist was anderes, ist was Neues. Ich find's irgendwie voll erfrischend, dass es irgendwie was anderes einfach so ist. Der Beat finde ich geil, die Musik ist geil, das Musikvideo passt auch, ja, sehr, sehr gut, ne? Es wird animalisch, so ein bisschen, aber nee, jetzt mal ohne Witz, es ist textlich, finde ich auch eine schöne Message drin. Ich bin jetzt gespannt, wie das Ganze weitergeht, ob jetzt hier noch ein bisschen so eine Variation reinkommt oder ob es jetzt so Step by Step so weitergeht. I don't know, ob mir das dann reicht, dass ich sagen kann, krass, aber vielleicht muss es das auch nicht sein. Vielleicht ist es einfach schön, mal was Frisches, Neues so von Kolle zu hören. Aber bis jetzt, wie gesagt, gefällt es mir ganz gut. Ich will auch so, manchmal ist es so schwierig, weil mein Hirn spielt mir so Streich und denkt, oh, kommt da jetzt noch irgendwie ein Rap-Part, bleibt das jetzt so oder so. Aber vielleicht ist es einfach nur ein Song, Infinitum, auch ein cooler Name, wie ich finde, passt hier auch sehr, sehr gut drauf und ja. Der Lage nach der anderen, aber für dich bleib ich Gewinner. Und ich schwöre bei Gott, ich lass dich niemals fallen, ich bleib an deiner Seite für immer. Und wenn der Himmel wieder Donner schickt, ich bleib da bis zum allerletzten Tag. Ob bei Sturm, Orkan oder Blitzeinschlag, lass sie fallen, ich bleib da. Von der Wiege bis ins Grab, lass sie fallen, ich bleib da. Jede Krise, jedes Tal, Seite an Seite für immer. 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 Okay. Yeah. Ich finde es auch geil von ihr, From the Cradle to the Grave, ne? So die Line, das ist auch richtig, richtig schön. Der Song ist für seine Frau. Hat Kollege eine Frau? Ich bin da gar nicht drin in der Sache. Aber es ist auch natürlich eine krasse Form hier wieder, was er bringt. Ne? Ich weiß, es ist so gefühlt in jedem Kollege-Video. Es sieht ja so ein bisschen anders aus, aber irgendwie sehr, sehr ja, durchtrainiert und so. Aber ja, also wie gesagt, Konzentration auf die Musik, klein Andi. Ich muss sagen, mir gefällt das gut. Ist was anderes, hätte ich jetzt gar nicht damit gerechnet. Also jetzt, Marc, damit hast du mich jetzt echt überrascht. Ich finde den Song irgendwie, er hat was auf jeden Fall. So wahrscheinlich, wenn man so einen Kontext kennt, so die Background-Story, ist es auch nochmal ein bisschen was anderes. Wenn ich den Song jetzt einfach nur so höre, finde ich es ein cooler Song. So, ist auf jeden Fall eine Melodie, die im Ohr bleibt. Das ist auf jeden Fall was, wo ich sagen würde, oh, das ist doch der Song, bei dem Kolle so am Anfang singt. Seite für immer, Seite an Seite für immer.
Yeah. Du machtest nen einfachen Mann zu nem King. Bei mir zusammen unzerbrechlicher als Panzerglas sind. Ich vertraute dir von Anfang an blind. Das ist Schicksal schon als Sandkastenkinder füreinander bestimmt. Von der Wiege bis zum Sargnagel. Hand in Hand durch Krisen oder Tag. Okay, safe. Okay, das hat einfach nur ein bisschen gedauert. 1,34. Jetzt kommt auf jeden Fall. Also ich will nicht sagen, dass es mir ein bisschen zu lang ist oder so. Aber ich finde, man hätte quasi so den ersten Part und dann nochmal den Sing-Part und so ein bisschen zusammenschrumpfen können. Jetzt quasi so der erste Rap-Part, wenn ich das richtig gehört habe. Aber trotzdem finde ich es cool, wie gesagt, dass es das ein bisschen was Abwechslungsreicheres ist als sonst immer, in Anführungsstrichen, dass er sich einfach mal ausprobiert und austestet, so ein bisschen Zehen ins Wasser reinhalten, gucken, oh, es ist kalt oder es ist warm, kann ich da so, aber ich finde, es passt gut. Ich als Panzerglas sind, ich vertraute dir von Anfang an blind, das ist Schicksal schon als Sandkastenkinder füreinander bestimmt, von der Wiege bis zum Sargnagel, Hand in Hand durch Krisen oder Talfahrten, Kriege gegen Satan und Nasa, Feinde, Stress, doch deine Liebe ist mein Friede, ich und Siege für Familie wie ein Kranwart. Dein Herz ist blütenrein, eine Kriegerin, doch langsam kommt die Müdigkeit. So wunderschön, doch das erste graue Haar an deiner Schläfe und ich bin der Grund dafür, verzeih. Manchmal streiten wir uns, doch ich weiß, wenn's drauf ankommt, du gäbest dein Leben für mich. Ich geh raus in den Krieg und ich weiß, du bist daheim die ganze Nacht wach, betest für mich. Manchmal geht alles schief, eine Niederlage nach der anderen, aber für dich bleib ich Gewinner. Ich finde es auch cool, also im Song selbst, ne? Jetzt hier, mir hat es sehr, sehr gut gefallen, dass er jetzt auch mit seinem, ich sage jetzt mal so ein bisschen das Signature-Move, Signature-Rap, ich weiß nicht, wie ich es beschreiben soll, sein Style so ein bisschen um die Ecke kommt, finde ich richtig cool. Und aber hier in dem Song auch in dem Part hier, den wir gerade haben, so ein bisschen den Style switch oder schneller wird oder wie auch immer, das gefällt mir gut. Ich geh raus in den Krieg und ich weiß, du bist daheim die ganze Nacht wach, betest für mich. Manchmal geht alles schief, eine Niederlage nach der anderen, aber für dich bleib ich Gewinner. Und ich schwöre bei Gott, ich lass dich niemals fallen, ich bleib an deiner Seite für immer. Und wenn der Himmel wieder Donner schickt, ich bleib da bis zum allerletzten Tag. Ob ein Sturm, Orkan oder Blitzeinschlag, lass sie fallen, ich bleib da. Von der Wiege bis ins Grab, lass sie fallen, ich bleib da. Jede Krise, jedes Tal, Seite an Seite für immer. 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 Krass, ja, nice. Also, ich muss ganz ehrlich sagen, es gefällt mir sehr gut. Es ist sehr entspannt irgendwie in meinen Ohren. Es ist wirklich sehr entspannt. Es ist so, ich weiß nicht, wie ich es beschreiben soll. Es ist was anderes und ich finde es cool, auf jeden Fall. Also, damit hätte ich jetzt wirklich nicht gerechnet. Ich dachte, es ist was komplett anderes irgendwie. Aber, nice. Wow. Ja. Infinitum, Kollega. Fand ich, ehrlich gesagt, das ganz spannend mal zu hören, auf jeden Fall. Also bin immer ab für was Neues und das war auf jeden Fall schon geil. Freunde, wenn dir das Content gefällt, lass mal gerne ein Herz da, lass mal gerne ein Abo da, lass mal gerne ein Like da. Wir sehen uns im nächsten Video. Bis zum nächsten Mal.